Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Runde The Last Campfire. Ja, wir machen einfach mal weiter am Lagerfeuer. Du hast alles getan, was du konntest, Kleiner. Deine Reise liegt vor dir. Deine Reise nähert sich ihrem Ende, Kleiner. Du hast einen Weg bereitet, dem andere nun folgen können. Ich werde sie führen, nachdem du gegangen bist. Okay. Ich habe mir schon fast gedacht, dass meine Reise fast vorbei ist. Ich hoffe tatsächlich, dass das heute auch der letzte Part sein wird. Denn ich habe schon einen Plan für ab morgen dann. Nur der Waldkönig weiß, wo das letzte Lagerfeuer ruht. Ach, es kommt noch eins. Stell ihm deine Fragen. Wisse, dass, wenn du hierher zurückkehrst, du stets willkommen sein wirst. Okay, vielleicht ist es doch noch nicht das letzte. Ich dachte, das war das letzte Lagerfeuer und da kommt keins mehr. Na gut. Dann kommt wohl doch noch eins. Ist okay. Das ist okay. Ist tatsächlich auch gar nicht schlimm. Weil nächste Woche würde auch passen. Der Geschmack von frischer Luft war herrlich, als Amber die Höhle verließ. Hey, was machst du da? Der Vorlaum war anders, seine sanfte Musik erfüllte Ambers Gedanken. Ich war ein Glut, ich war ein Vogel, ich war verloren und einsam. Nichts davon war mein wahres Ich. Ich werde weder zur Flamme noch zur Feder zurückkehren. Ich werde einen anderen Weg finden. Amber verstand und verließ ihn in Ruhe. Verließ ihn in Ruhe, alles klar, ja. Das ist klar. Natürlich, was auch sonst. Ich verlasse auch jeden in Ruhe. Ah, jetzt sind wir hier. Ich check. Irgendwas stimmte hier nicht. Das fühlte Amber. Es war still. Alle Vögel waren verschwunden. Okay. Ich will direkt mit dem Waldkönig reden. Der Waldkönig bewegte sich nicht mehr. Da bist du ja. Du hast es getan. Der König ist tot. Tot. Was hast du getan? Lügen erzählt und mit Tricks gespielt. Wir hatten keine Schwierigkeiten bis jetzt. Was ist denn passiert? Der König ist tot. Tot. Jetzt werden sie uns jagen. Sie alle. Wer kümmert sich denn jetzt um uns? Was machen wir jetzt? Ich bin kein echter Vogel, ich trage nur Vogelklamotten. Er ist nicht mal ein echter Vogel. Wer wird sich jetzt um ihn kümmern? Hä? Okay, das Gespräch wiederholt sich nur. Hä? Was ist denn passiert? So, okay. Ich weiß auch nicht, was ich tun soll. Oh, da ist eine Tür. Ketten und Rollen unter dem Stuhl. Der Waldkönig ist fake? Es fühlte sich nicht real an. Der Waldkönig war nicht real.
Bin ich jetzt eingesperrt oder komme ich da hinten raus? Okay, ich komme raus. Jetzt bin ich der neue Waldkönig. Muhahaha. Zerbrochene Boote waren auf dem Wasser verteilt. Das letzte Lagerfeuer. Mutiger Kleiner, nur wenige haben diese Reise unternommen. Das ist das letzte Lagerfeuer. Der vor dir liegende Weg ist frei. Was du jetzt machst, liegt an dir. Ich möchte noch jemandem helfen. Das ist das Ende des Wegs. Du hast all jenen geholfen, denen geholfen werden konnte. Es ist Zeit, deine Reise abzuschließen. Ein Boot liegt bereit, es gehört aber jemand anderem. Wem denn? Ja, der Rote, der immer rumrennt. Sein Pfad war nicht so gerade wie deiner. Such nach ihm, bevor du weiterziehst. Der Rote. Er. Auf der Lichtung hoffte Amber Antworten zu finden. Hallo. Hinter dem Marionettentheater des Waldkönigs stand der Wanderer am roten Umhang. Warum hast du nicht aufgehört? Warum bleibst du nicht hier in der Sicherheit des Nestes, das ich gebaut habe? Verstehst du nicht? Das ist alles, was es gibt. Einfach nur das Ende. Welche Hoffnung kann schon darin liegen? Der Fremde hatte seine Maske fallen gelassen. Amber wusste, dass es die Wahrheit war. Der Pfad führt nirgendwo hin, aber trotzdem segeln wir weiter. Einer nach dem anderen, über den Horizont hinaus. Ich konnte es nicht ertragen. Schließlich zerstörte ich die Boote. Was habe ich getan? Langsam zog sich der Fremde zurück. Ich wollte ein Leuchtturm für andere sein. Wie rettet man aber andere, wenn das eigene Licht erloschen ist? Nein! Oh, Schatzi! Hey! Och, mein... Oh, Baby. Die Gedanken des Wanderers waren verwirrt. So. Dabei zusehen, wie immer wieder eine hoffnungsvolle Kleine kam. Aber wie komme ich jetzt an dem hier vorbei? Ah. So. Easy. Er kannte den leeren Pfad, der vor ihm lag. Dankeschön. Komm, ich rette dich. Im Inneren des schwachen Lichts lag ein verborgener Pfad. Er hatte dabei zugesehen, wie jene, die ihm am meisten bedeuteten, einsam und verlassen wurden. Er hatte seine Hoffnung weggesperrt und versuchte, sie zu schützen. Und Emmas Taten erschienen wie ein verzerrter Spiegel. Hey, alles ist gut. Der Wanderer suchte nach Worten. Als ich diesen Ort erreichte, konnte ich die Wahrheit sehen. Das ist alles, was es gibt. Es gibt nichts mehr danach. Wie stellt man sich einer solchen Sache? Ich bin nicht bereit. Ein
einfach weitermachen. Ich kehrte zurück, versuchte andere davon abzuhalten. Der Bau eines kleinen Nests war für ein Chaos. Man hofft, man versucht es und man versagt und sonst nichts. Das bedeutet was, dass wir dabei scheitern. Das bedeutet was, dass wir es versuchen. Das bedeutet etwas, dass wir hoffen. Das bedeutet was, dass wir es versuchen. Ich dachte, ich würde sie retten, dass sie die Hoffnung verlieren würden, wenn sie es wüssten. Doch ohne ein Ende verloren sie die Hoffnung sowieso. Der Wanderer holte Luft. Ich dachte, es würde irgendwo hinführen, etwas bedeuten. Amber hielt inne. Der Weg hatte sie an so viele Orte gebracht, so viele andere, deren Weg ihren eigenen gekreuzt haben. Es ist okay, Angst zu haben. Nach all dem, was ich getan habe, verdiene ich es nicht, weiterzuziehen. Es bleibt nur mein Boot übrig. Nimm mein Ruder. Beende deine Reise. Verlasse dieses Ort. Dieses Ort. Toll. Amber wusste, dass das Ende vor ihm lag. War es mehr bereit als der Wanderer? Komm, lass uns zusammen. Bitte. Komm mit mir. Oh Gott. Ach Gott, wie süß. Komm. Und jetzt sind die alle da und können nicht gehen. Oh, die kommen doch alle nach. Oh Gott, wie süß. Oh, dieses Spiel war so toll, wirklich. Shoutouts an meine Freundin, die mir das Spiel empfohlen hat. Ich musste gerade niesen. Ich kann halt auch wirklich gerade nichts sagen. Es ist so schön und ich genieße einfach diesen Moment gerade in diesem Spiel. Den letzten Moment, das letzte Lagerfeuer. Es gibt einen Ort, zu dem die verlorenen Gluten gehen, wenn ihr Licht langsam schwindet. Ich glaube, das war's mit dem Spiel. Ich hoffe, irgendwem da draußen hat das gefallen. Ich fand es auf jeden Fall sehr beruhigend. Okay, manchmal nicht ganz so, aber ich finde generell dieses ganze Spiel, das war sehr schön und das ist wirklich, wenn du einfach mal abchillen willst. Ich habe jetzt 4 Stunden Spielzeit in diesem Spiel. Ob es hinkommt, weiß ich gar nicht so genau.
Es kann sein, dass das Spiel auch einmal einfach gelaufen ist, ohne dass ich gespielt habe. Keine Ahnung, aber ich kann das Spiel... Oh, sorry. Ich kann dieses Spiel auf jeden Fall empfehlen. Es ist wirklich süß gemacht. Und ich liebe Rätsel. Es ist wirklich zuckersüß. Jetzt hätte ich mir so gedacht, ich hätte vielleicht doch gerne noch die ganzen Tagebücher und so gesucht. Aber ich habe es ja noch auf meiner Switch. Wo ich es noch nicht durchgespielt habe. Ja, ich würde tatsächlich auch damit dann das Video für heute beenden. Und das Projekt. Es geht bald weiter mit einem neuen Projekt. Ob da irgendwer drauf Bock hat, ist mir auch relativ egal. Ob ich morgen oder nicht. Ich glaube, ich starte das erst nächste Woche. Aber wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Einen wunderschönen Samstagabend. Und ciao, ciao.